Weil wir zu Hause evakuiert werden mussten, weil wir ein Hurricane Kategorie Stufe 5 haben und wir haben super Angst um unser Haus. Und dieses wir sowieso geplant hatten, sind wir gerade in der Dominikanischen Republik und ich nehme euch heute mal mit bei unserem Training, denn wir versuchen gerade ein bisschen den Kopf frei zu bekommen.